Hallo ihr Lieben, mir ist da noch was eingefallen für die Silvesterparty. Das müsst ihr unbedingt noch üben. Und zwar das Anerkennungslachen. Klopft euch mal auf die Schulter. Erkennt euch dafür an, was ihr 2021 alles geleistet habt und lacht. Und der Lachcocktail sollte auf keiner Party fehlen. Wir haben das Cocktailgefäß und da kommt rein ein Hahahaha. Ein Hohohoho, ein Hihihi, ein Huhohoho und ein Hehehehe. Und mixen das Ganze mit einem Hahahaha. Und Prost auf euch. Und trinken mit einem Hahahaha. Und heute schon an morgen denken. Wenn wir morgen aufwachen und der Kopf ist dick, brauchen wir unbedingt das Zipperleinlachen für den Kopf. Und zwar halten wir den Kopf und lachen so. Lacht's gut und auf wieder lachen.